Bald ist euer Leben verwirrt und mein Reich wird wieder hergestellt. Reiß dem Assassinen die Kehle raus! Lass die Assassinen heute runtergehen! Euer Onkel wehrte sich! Seht, was es ihm einbrachte! Meine Männer enttäuschen mich nicht! Sie wissen, was ich dann erwarten würde! Ich hab nichts damit zu tun! Indoniert mich einfach! Legt eure Waffen nieder, Cesar de Borgia! Michelettos Heer marschiert hinter mir auf! Wir erobern meine Stadt ein für alle Mal zurück! Das ist nicht mehr eure Stadt! Auf Befehl Papst Julius II. verhafte ich euch, Cesar de Borgia! Für die Verbrechen Mord, Betrug und Inzest! No! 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 Das ist nicht das Ende! Ketten halten mich nicht! Ich sterbe nicht durch die Hand eines Menschen! Es war die Art, wie er es sagte! Ketten halten mich nicht! Wenn du so besorgt bist! Es gibt immer einen Weg! Nein! Er ist zu mächtig! Er muss außer Reichweite von Menschen versteckt werden! So eine Schande! Ein Meisterwack zu verstecken, wo niemand es sieht! Und doch! Was wenn er meinte, was er sagte? Ich kann's nicht riskieren! Cesar de hatte Recht! Ich muss gehen! Und deine Freunde? Die Bruderschaft wird fortbestehen! Mit mir oder ohne mich! Was hast du als nächstes vor? Eine Saat sehen! Hier, ein Geschenk! Wenn das der Abschied ist, dann behalte dein Geld! Ich will es nicht! Wir werden uns wiedersehen! Du hast mein Wort! Buona fortuna, mein ältester Freund! Und nimm das Geld! Bei deinem mageren Lohn wirst du es brauchen! Schließlich wurde mein Patron verhaftet! Sch дети, die du! Der Aufstieg im Auftragung im Auftragung im Auftragung! und schön! Und dann geht's! Die Böse! Die Böse! Jetzt ynérést Du siehst! Du hast ihn! Du hast ihn! Der Apfel aus dem Biss... ...von Mario Auditore führte mich her. Tötet ihn! Tötet den Assassinen! Reißt den elenden Bastard in Stücke! Der Apfel aus dem Hecht! Der Apfel aus dem Titel von Stücke! Der Apfel aus dem Hecht! Der Apfel aus dem Hecht! Der Apfel aus dem Hecht! Ich brauche noch. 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 Mit dem Pferd reißt es sich schneller. Ich brauche noch. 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 Los! Ich bin nicht wie die Ande. Ich bin nicht wie die Ande. Ich bin nicht wie die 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 Ande Ich bin nicht wie die Ich bin nicht wie die Ich bin nicht wie die Ande. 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 Ich bin nicht wie die Ande.